Alter, jetzt frage ich dir mal ernsthaft, Havara, du stehst seit über 20 Minuten jetzt auf, Flick! Alter, wir haben Termine! Vorweiler jetzt, oder das war dein letzter Tag in meinem Bus! Bist du ganz dicht? Kannst du mal deinen Job machen, du Schneebrunze, du auf***sener! Verpiss dich von meinem Sitz! Halt die Gauschen, Alter!